Was passt denn jetzt wieder los? Das passt. Leider nicht. Hallo? Hallo? Was geht ab? Irgendetwas gemeint. Hast Platz genommen. Ja, merci. Ey, Paco. Nimm Platz, Bruder. Aber weh, du schießt mir wieder ins WC, Bro. Nein, ich bin ausgeschissen geworden. Ich hab den Klempner müssen rufen, Bro, Mann. Der hat 3 Stunden dran gehabt. Ja, weißt du, das Ding ist, wenn Danis könnte kochen, wäre es ja nice, aber egal. Bro, ich weiß nicht, was du gegessen hast, aber Brüder, es hat gestunken, als hättest du tote Katze gegessen, Mann. Das ist Ja, fest Bro. gewesen, Mann. Ja, der verfaulte Toast, Mann. Was läuft so, Gina? Nicht, Bro. Bis vor der Poolparty gewesen, aber ihr habt es leider verpasst, Mann. Ah, shit, mit Bitches und so. Nein, Bro, nur mit Nein, Schwanz. Schwanz. Scheiße. Paco, schau du. Oha. Kurzer Prozess gewesen. Okay. Ist das ein Gusi gewesen, hä? Ja, Bro. Ah, siehst du, Gusi geht doch ab. Ja, gesehen, es ist verdammt OP, wenn man es im Griff hat, weißt du, was ich meine? Der Gusi ist ganz stark, ja. Ich hab das letzte Mal mit der geschossen, G, ich hab das Gefühl, ich hab einen Schweizer Käse gemacht. Du hast was nicht, das Schweizer Käse, Mann. Alles, aber nicht das, was ich getroffen. Ich komm schon auf euch Switch. Ja. Ja. Nein, du gehst nicht. Ah, okay. Bro, ich komm nicht. Ja, Giele, Nein, ich glaube, ich muss auch noch schnell etwas Kannst du mir erledigen. die Putzfrau schicken? Man sieht sich, ich muss noch schnell etwas abchecken. Du gehst Bro, nirgendwo. wo ist Switch? Ich muss gehen, ich muss gehen. Ja, das Zeug habe ich bei mir. Weißt du es, oder was? Hast du gesehen? Stabiler Preis, niemand macht das so guten Preis. Ich bin schon runter. Schon Zeug geschenkt. Und, was ich ja vergessen zu sagen, zum Teil ist schon Munition drin, Bro. Ah, okay. Das musst du auch noch sehen. Und du brauchst Geld, Mann. Kontostand checken, Bruder. Also, Gil, Ja, ich muss da noch 2 Millionen gehen. Was, du hast 2 Millionen bekommen. Paco, Ja. machst du gerade etwas zu? Nein. Also, nein, aber Will später ich- schon. Hä? Später dann schon noch. Sonst melde ich mich nachher nochmal bei dir. Ich muss noch kurz im Kopf etwas machen. Oder kannst auch da bleiben, wie du willst. Kein Problem. Oder nachher. Ja. Kein Ding. Kannst du mir so morgen geben oder so, kein Stress. Ah, warte, ah, fuck, fast vergessen. So. Stimmt. Ja, okay, das ja. Hoffentlich werde ich jetzt nicht ausgenommen oder irgendwas. Ja, sonst kannst du mich mitnehmen. Nimm mich mit schnell. Ja, Ich bin super. einfach im Kopf, wenn etwas jetzt ist, Ja, ist schon gut, bin ja. ich schon da. Alles Nimm mich gut. mit, Bro. Wir schaffen das schon. Hey, Da Bro. bin ich. Hey, Bro, ich bin ciao. Ciao, ciao. Ciao, Bro. Stabil. Also, ich melde mich nachher nochmal.